Hallo und herzlich willkommen hier bei Guido Ludwigs Hypnose und Meditation. Schön, dass du eingeschalten hast. Heute zu einer Meditation auf dem Druidenstein. Hier in der Energie uralter Druiden kann man wunderbar dieses Spüren und Fühlen haben, dass dieser Ort, dass dieses Sein etwas ganz Besonderes ist. Vergangenheit, die hier in so viel Energie eingelagert ist, sie bringt uns in die Möglichkeiten, ganz tief zu meditieren. Du kannst aufrecht sitzen oder liegen, einfach so, wie es gut ist. Dann lass uns einmal gemeinsam in deine tiefe und entspannende Meditation absinken. Der Atem kommt. Der Atem geht. Lass uns mit dem Ausatmen die Augen schließen und tiefer absinken. Die Ruhe, die in uns möglich ist, sie ist wie ein tiefer und klarer See. So können wir Widerstein immer tiefer und tiefer gehen. Können uns der Klarheit unseres Selbst anvertrauen. So sinken wir tiefer und tiefer, gehen unserer inneren Geborgenheit mehr und mehr entgegen. Lassen Sie einfach über unser Sein kommen. Wir können spüren und fühlen, wie der Raum uns berührt. Wie die Wärme des Raumes fühlen und spüren über unsere Haut. Dieser Moment ist so vollkommen. Er ist so erfüllt in der Liebe mit allem. Kein Jetzt ist mehr vollkommen als dieses Jetzt. Kein Hier kann schöner sein als dieses Hier. Sei beruhigt und frei. Sei entspannt in deinem Sein. Spüre und fühle, wie entspannt deine Füße schon sind. Deine Beine. Dein Unterkörper und dein Gesäß. So spüre und fühle auch deinen Oberkörper. Wie du immer freier einatmen und gelöster ausatmen kannst. So fühle und fühle, wie entspannt deine Arme und deine Hände schon sind. So spüre und fühle auch deine Schultern, deinen Nacken, deinen Hals und deinen Kopf. Sei die Entspannung hier in diesem Wald, in der Energie uralter Droiden. Vergangenheit. Vergangenheit. Zukunft. Alles in diesem einen Moment im Hier und Jetzt. So lasse los von Erwartungen. Sei gelöst von Angst und Schuld. Der Atem kommt. Der Atem kommt. Der Atem geht. Du bist Freiheit. Du bist Frieden. Du bist Ruhe. Du bist Ruhe. Du bist vollkommen. Gibt es etwas Erfüllteres als das hier und jetzt in diesem Wald? Ich kann frei atmen, kann meine Gedanken lösen, sie wie die Wolken am Himmel vorbeiziehen lassen, kann die Lebensfreude um das Glück all der Vögel hören, die Energie des Ortes durch mein Sein strömen lassen. Vielleicht kannst du fühlen und spüren, wie deine Hände und Finger etwas kitzlern, etwas kribbeln. Es ist die Energie deines Seins, deines Jetzts, deiner Vollkommenheit. So lasse los und sei frei, sei diese wunderbare Gelöstheit. Ich bin Freiheit. Ich bin Ruhe. Ich bin Glück. Ich bin der Moment des Ankommens. Harmonie, Frieden und mein Selbst sind eins. Sind in bedingungsloser Liebe vereint und vollkommen. So bin ich Erfüllung, bin dieser Moment ungetrennt. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Lasse diese Energie der Befreitheit durch sein Sein fließen. Lasse sie in jede Nervenbahn, in jeden Gedanken und in jedes Fühlen hineinfließen. Spüre und fühle, wie du leichter bist. Wie Körper, Seele und Geist befreit in Leichtigkeit etwas aufschweben können. Von dieser Seite tritt ein in deine Befreitheit. Breite dich aus. Sei dieser Wald. Sei jeder Vogel, jedes Licht, jedes Blatt und jede Nadel der Bäume. Sei die Erde Luft. Sei das Wasser und die Wärme. Und doch nur verbunden mit dem Alleins in allem. Lasse die Liebe in allem. Lasse die Liebe sich in dir ausbreiten. Dich erfüllen mit Glück und Freude. Steige es. Lasse es zu. Es darf deinem Herzen und deinem Sein so gut tun. Lasse es zu. Der Moment ist vollkommen. Sei erfüllt von der Liebe, Leuchte und Strahle. Nimm es mit in deinen Alltag. Ich werde dir nun anbieten, von drei bis eins zu zählen, wieder mehr zurückzukommen, mehr in deine Befreitheit. Drei, zwei und eins. Ich ehre mich ganz tief, grinse über meine beiden Backen, das setzt Endorphine frei und macht noch glücklicher. Sei diese Befreitheit, sei diese Liebe und dieses Glück in diesem einen Moment im Hier und Jetzt. Mögen die Klänge des Waldes, mögen die Worte und das Sein dich befreien. Ich danke dir, dass du da bist, vielleicht bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt, Gito Ludwigs Liebe in allem. Danke. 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 Herz ...